Hallo liebe Häkelfreunde, heute habe ich dieses entzückende Mädchenkleid für euch entworfen und gehäkelt. Es ist einfach nachzuarbeiten und kann in den Größen 62 bis 104 nachgearbeitet werden. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß und Freude beim Nachhäkeln. Ich verwende die Happy Kitty Anti-Pilling. So ein Knäuel hat 100 Gramm und 250 Meter Lauflänge und das ist die Farbe 01. Und ich verwende für die Anschlagsreihe eine Häkelnadel 3,5 und steige danach auf eine Häkelnadel Nummer 4 um. Und ich beginne mit einer Anfangsschlinge, häkle zunächst 2 Luftmaschen, drehe die erste um, sodass hier 2 Fäden oben sind und einer unten. Hier steche ich ein, hole den Faden durch, masche eine Schlaufe ab und dann die restlichen beiden. Steche hier in den Querfaden wieder ein, hole den Faden durch, masche immer eine Schlaufe ab und dann die restlichen beiden. Hier in den Querfaden einstechen, den Faden durchholen. Wir häkeln sozusagen zuerst die Luftmasche und dann die feste Masche. Immer in den Querfaden einstechen, den Faden durchholen, einen Faden abmaschen und dann die restlichen beiden. Wenn wir das umdrehen, sehen wir die schönen Maschen. Wir haben jetzt 4 gemacht. Ich mache für die Größe 62, 68 circa 30 cm. Ich schreibe euch die Maße, die ihr braucht, hin. Und ich schreibe euch auch verwendbare Maschenzahlen hin und ihr wählt die Zahl aus, die am besten zu dem benötigten Maß passt. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Bis gleich. Willkommen zurück. Ich habe 52 feste Maschen gemacht. Das sind bei mir ca. 30 cm. Es ist aber so bei diesem Muster, 2 bis 3 cm werden noch verschluckt. Also diese 30 cm bleiben nicht. Es bleiben ungefähr 27 bis 28 cm übrig. Also seid nicht zu sparsam hier am Anfang. Lieber im Zweifel etwas mehr nehmen. Und ich kippe das Ganze, sodass die schönen Maschen jetzt oben sind und steige jetzt auf eine Häkelnadel Nummer 4 um. Und wir beginnen mit einer Luftmasche und gleich in die allererste Masche eine feste Masche, dann 2 Luftmaschen, 2 Maschen auslassen und in jede dritte Masche, die kommt, eine feste Masche, 2 Luftmaschen, 2 auslassen, eine feste Masche, 2 Luftmaschen, 2 auslassen, eine feste Masche. Es entstehen so kleine Bogen
oder Lücken, und das machen wir die ganze Reihe so, also immer 2 Luftmaschen, 2 auslassen, eine feste Masche, und am Ende der Reihe sehen wir uns wieder. Bis gleich. Willkommen zurück, ich bin am Ende der Reihe angekommen. Hier bleiben 3 feste Maschen übrig. Wir häkeln noch 2 Luftmaschen, lassen 2 aus und in die letzte feste Masche häkeln wir eine feste Masche. Und wir wenden die Arbeit, und die nächste Reihe beginnt mit 3 Luftmaschen und gleich in die erste feste Masche noch ein zweites Stäbchen dazu, also 2 in eine Masche, und dann häkeln wir immer in die feste Masche, in jede feste Masche, die kommt, 3 Stäbchen. Immer 3 Stäbchen in eine Masche. Keine Luftmaschen in dieser Reihe, nur Stäbchen, und zwar immer 3 in eine Masche. Immer in die feste Masche der Vorreihe. 3 Stück. Das sieht so aus, und das machen wir bis zum Ende der Reihe, und da sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beinahe mit der Reihe fertig und die Reihe endet, wie sie begonnen hat. In die letzte feste Masche häkeln wir 2 Stäbchen in eine Masche. Wir hatten auch am Anfang der Reihe 2 Stäbchen, nämlich ein Ersatzstäbchen und ein normales Stäbchen, und am Ende der Reihe ebenfalls 2 Stäbchen, also quasi so eine halbe Gruppe. Und wir wenden wieder, und das war bereits der erste Mustersatz. Er besteht nur aus 2 Reihen, und die beiden Reihen, die wir jetzt machen, werden dann stets wiederholt. Die erste Musterreihe ist eine Rückreihe, die beginnt mit einer Luftmasche und über dem allerersten Stäbchen eine feste Masche, dann 2 Luftmaschen und jetzt die feste Masche immer in die Mitte der Dreiergruppe, also ins mittlere Stäbchen der Dreiergruppe kommt die feste Masche, 2 Luftmaschen, 2 auslassen, und dann seid ihr in der Mitte der Gruppe, eine feste Masche, 2 Luftmaschen, 2 auslassen, eine feste Masche, 2 Luftmaschen und immer in die Mitte der Gruppe die feste Masche häkeln. Und das machen wir wieder die ganze Reihe so, und dann sehen wir uns wieder. Willkommen zurück, ich bin beinahe am Ende der Reihe angekommen. Auch hier am Ende noch 2 Luftmaschen, und dann, ganz wichtig, kommt die feste Masche in die dritte Luftmasche des Ersatzstäbchens. Hier immer in die dritte Luftmasche von unten gezählt die feste Masche machen, sonst wird die Seite zu kurz, also auf keinen Fall hier weiter unten einstechen. Dann wird das ganze Häkelteil mit der Zeit schief. Und wir wenden wieder, und die zweite Musterreihe ist eine Hinreihe, die beginnt mit 3 Luftmaschen als Ersatz für ein Stäbchen und gleich in die feste Masche ganz am Rand ein zweites Stäbchen dazu, und dann häkeln wir wieder in jede feste Masche 3 Stäbchen in eine Masche. Immer 3 Stäbchen. Wir springen zur nächsten festen Masche
und häkeln wieder eine Dreiergruppe. Es gibt in dieser Reihe keine Luftmaschen, außer die am Anfang für das Ersatzstäbchen, sondern die Reihe besteht ausschließlich aus Stäbchen, angeordnet in Dreiergruppen, und am Ende der Reihe sehen wir uns nochmals wieder. Bis gleich. Willkommen zurück. Ich habe lauter Dreiergruppen gehäkelt und die Reihe endet, wie sie begonnen hat, nämlich mit 2 Stäbchen am Rand in diese letzte feste Masche. 2 Stäbchen. Und diese beiden Reihen, die wir soeben gemacht haben, die wiederhole ich für die Größe 62, 68, bis ich ungefähr 25 cm habe, und die anderen Maße schreibe ich euch hin, den Faden aber dran lassen, das Teil ist dann noch nicht zu Ende, und wenn ihr euer Maß erreicht habt, sehen wir uns wieder. Bis dann. Willkommen zurück. Ich habe meine Höhe erreicht. Bei der Größe 62, 68 sind das jetzt 25 cm und ihr habt euer Maß erreicht, und jetzt machen wir den rückwärtigen Schlitz. Ich habe euch die Maschenzahlen so angegeben, dass ihr die Arbeit gut teilen könnt. Ich habe 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ganze Gruppen. Das heißt, ich kann bei 8 Gruppen die Arbeit teilen. Die halben habe ich jetzt nicht mitgezählt. Das heißt, ich häkle jetzt wie immer im Muster weiter, und zwar nur über die Hälfte der Gruppen. Und da sehen wir uns gleich wieder. Willkommen zurück. Ich habe bis zur Mitte des Teils gehäkelt. Das wäre jetzt die 8. bei mir, und da mache ich jetzt nur 2 Stäbchen statt 3, denn das ist jetzt wieder unser Reihenende. Und hier wende ich wieder und häkle ganz wie gewohnt die Reihe wieder zurück und häkle jetzt über diese halbe Maschenzahl 5 cm. Und ich ende mit einer Hinreihe, also mit einer Reihe mit Stäbchen. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Bis dann. Willkommen zurück. Ich habe 5 cm hochgehäkelt. Das heißt, ich habe jetzt für die Größe 62, 68 eine Gesamthöhe von ca. 30 cm. Die anderen Maße schreibe ich euch hin, und ich häkle noch eine Luftmasche, schneide den Faden ab, ziehe ihn heraus und ziehe ihn fest, und für die zweite Hälfte müssen wir neu anschlingen, und wir beginnen hier in dieser festen Masche. Diese 2 Luftmaschen lassen wir aus, beginnen in der festen Masche, holen den Faden durch, machen einen Knoten hinein, und starten hier wieder mit einer halben Gruppe. Das heißt, wir holen den Faden durch, häkeln 3 Luftmaschen und dann noch ein Stäbchen in die feste Masche und häkeln wie gewohnt im Muster diese 5 cm auch auf der anderen Seite hinauf. Und wenn ihr dort angekommen seid, sehen wir uns nochmals wieder. Bis gleich.
Willkommen zurück. Ich habe auch die zweite Hälfte hinaufgehäkelt und die Arbeit beendet. Mit dem Unterschied, auf dieser Seite habe ich ungefähr 1,5 bis 2 Meter Faden dran gelassen. Den können wir später für die Schulternaht wieder brauchen. Damit ist das Rückenteil fertig. Das Vorderteil funktioniert ganz genau gleich wie das Rückenteil, nur ohne Schlitz. Ich zeige euch das, ich habe es schon vorbereitet. Also genau gleich viele Maschen, gleich viele Reihen, nur eben ohne Schlitz. Und auch hier habe ich am Ende ein längeres Stück Faden dran gelassen. Und wenn ihr beide Teile gemacht habt, sehen wir uns gleich wieder. Willkommen zurück. Ich habe die beiden Teile so aufeinander gelegt, dass die schöne Seite innen ist. Und jetzt habe ich für die Größe 62,68 hier 6 cm gemessen. Dieses Stück bleibt offen, also inklusive Klammer. Das hier sind 6 cm. Dieses Stück wird geschlossen und auf dieser Seite ebenfalls. Dieses Stück sind ca. 6 cm und dieses Stück wird geschlossen. Und schaut, dass es auf beiden Seiten gleich viele solche Gruppen sind, die ihr schließt. Und für die größeren Größen schreibe ich euch das jeweilige Maß hin. Und wir schließen jetzt die Schulternähte. Dazu nehmen wir den Faden, den wir schon dran gelassen haben, stechen ganz am Rand ins erste Stäbchen ein, zuerst beim oberen Teil und dann beim unteren Teil, immer ganz am Rand, hier in die dritte Luftmasche einstechen, den Faden durchholen, zunächst eine Luftmasche häkeln, dann stechen wir noch einmal durch diese beiden Stäbchen ganz am Rand durch, holen den Faden durch und häkeln eine feste Masche und dann häkeln wir mit festen Maschen Stäbchen für Stäbchen zusammen. Immer schauen, dass ihr vorne und hinten das gleiche Stäbchen erwischt. Und das machen wir bis zur Klammer. Und da sehen wir uns wieder. Bis gleich. Willkommen zurück. Ich habe die Schulternaht geschlossen bis zur Klammer. Die Klammer habe ich entfernt. Jetzt häkle ich noch eine Luftmasche, ziehe den Faden durch und ziehe ihn fest. Und für die zweite Schulternaht dreht ihr euch das Ganze um und beginnt wieder von außen nach innen, wieder bis zur Klammer und wieder mit dem Faden, den wir dran gelassen haben. Und wenn ihr das gemacht habt, sehen wir uns wieder. Bis bald. Willkommen zurück. Ich habe beide Schulternähte geschlossen. Als nächstes schließen wir die Seitennähte und da beginne ich am unteren Rand und für das Armloch lasse ich bei der kleinsten Größe ca. 11 cm offen. Die anderen Maße schreibe ich euch wieder hin und wir schließen die Seitennaht und zwar stechen wir auch hier möglichst weit unten ein, am besten in diese Anschlagsreihe hier ganz unten einstechen, den Faden durchholen und verknoten. Dann noch einmal durch beide Öffnungen durchstechen, den Faden durchholen, eine Luftmasche häkeln und dann eine feste Masche in dieselbe Öffnung und dann die beiden Teile miteinander verbinden, immer mit festen Maschen
und schaut, dass genau die Musterreihen übereinander passen, also die Stäbchenreihen mit den Stäbchenreihen und die Zwischenreihen ebenfalls. Und hier bei den Stäbchenreihen, da würde ich immer um die Randstäbchen herum 2 feste Maschen machen, und da wo am Rand eine feste Masche ist, da würde ich nur eine feste Masche häkeln, und häkelt die festen Maschen nicht ganz klein. Die Naht sollte noch dehnbar bleiben und macht nicht zu viele, wie gesagt, sondern schaut, dass es eine flache Naht wird. Also wie gesagt, und wichtig ist, dass die Reihen genau übereinander liegen, und ich mache immer 2 um die Stäbchenreihen herum und eine da, wo die festen Maschen sind. Und wir sehen uns beim Armloch oben wieder. Willkommen zurück. Ich habe jetzt hier 11 cm circa offen gelassen, und ihr seht, es ist noch ein bisschen dehnbar. Nicht zu viele machen, sonst wälzt sich das Ganze, und wenn ihr zu wenige macht, dann zieht es sich zusammen. Es sollte eine flache Naht sein. Und jetzt häkle ich noch eine Luftmasche, schneide den Faden ab, ziehe ihn heraus und ziehe ihn fest. Und als nächstes macht ihr genau auf dieselbe Art die zweite Naht, ebenfalls unten beginnen. Und dann im nächsten Schritt würde ich zunächst einmal alle Fäden vernähen und dann das Ganze auf die schöne Seite umdrehen, und dann sehen wir uns wieder. Bis bald. Willkommen zurück. Ich habe beide Seitennähte geschlossen, alle Fäden vernäht und das Kleidchen auf die schöne Seite umgedreht. Für die Rüsche nehme ich jetzt die Baby Uni von Gründel. Da hat so ein Knäuel 50 Gramm und 150 Meter Lauflänge. Und ich beginne mit der unteren Rüsche. Es ist egal, wo ihr beginnt, vorne, also am Vorderteil oder am Rückenteil, aber ich würde in der Nähe einer Naht hier beginnen, den Faden durchholen, verknoten, noch einmal in dieselbe Lücke einstechen, den Faden durchholen, zunächst 3 Luftmaschen häkeln, die zählen als ein Stäbchen, und in dieselbe Lücke noch einmal 2 Stäbchen. Somit haben wir 3 Stäbchen in einer Einstichstelle, und ich mache in jede Einstichstelle, die ihr hier seht, also nicht da, wo nur der eine Faden ist, sondern hier, wo ihr mehrere Fäden erwischt, in jede dieser Lücken häkle ich 3 Stäbchen. In die nächste Lücke springen und 3 Stäbchen in eine Einstichstelle machen, und das machen wir, bis wir wieder hier ankommen, und da sehen wir uns wieder. Bis gleich. Willkommen zurück. Ich bin rundherum gekommen, schließe in die dritte Luftmasche des Ersatzstäbchens mit einer Kettmasche zur Runde, häkle wieder 3 Luftmaschen und häkle jetzt auf jedes Stäbchen der Vorreihe ein Stäbchen drauf, und das machen wir wieder die ganze Runde so, und dann sehen wir uns wieder. Bis bald.
Willkommen zurück, ich bin wieder rundherum gekommen und schließe wieder in die dritte Luftmasche mit einer Kettmasche zur Runde, und diese Reihe, die wir soeben gemacht haben, die wiederhole ich noch 3-mal, sodass wir insgesamt 5 Reihen Rüsche haben, und dann sehen wir uns wieder. Bis bald. Willkommen zurück. Ich habe die Rüsche 5 Reihen lang gemacht. Das sind jetzt ungefähr 7 cm. Dieses Teil hier hat 30 cm. Das heißt, wir haben jetzt eine Gesamtlänge von ca. 37 cm für die Größe 62, 68. 1 cm mache ich noch dazu, also eine Reihe Stäbchen mache ich noch. Die anderen Maße schreibe ich euch hin, und ich häkle jetzt noch eine Reihe mit Stäbchen und dann sehen wir uns wieder. Bis bald. Willkommen zurück. Ich habe jetzt noch eine 6. Reihe mit Stäbchen dazu gehäkelt, und damit ist mein Kleidchen lang genug. Und ich häkle noch eine Luftmasche, schneide den Faden ab, ziehe ihn heraus und ziehe ihn fest, und diese Fäden, also diesen und diesen, könnt ihr in der Zwischenzeit schon wieder vernähen. Und jetzt werde ich ein Ärmelchen zunächst einmal vorbereiten, um zu schauen, wie wir es am besten machen können, und das zweite Ärmelchen machen wir dann gemeinsam. Bis bald. Willkommen zurück. Ich habe ein Ärmelchen vorbereitet und das zweite machen wir jetzt gemeinsam. Und zwar habe ich das so gemacht: Ich habe in der Achselhöhle praktisch unter dem Arm begonnen, und zwar hier in diese erste Lücke in der Nähe der Naht den Faden durchholen, ganz am rechten Rand den Faden verknoten, dann in dieselbe Lücke noch einmal einstechen, den Faden durchholen, zunächst eine Luftmasche häkeln, den Faden könnt ihr gleich mit einhäkeln, und dann ein Umschlag und in dieselbe Lücke um das Randstäbchen herum 2 halbe Stäbchen, und da, wo diese Reihe ist, wo am Rand eine feste Masche ist, da häkle ich ein halbes Stäbchen, und da, wo am Rand Stäbchen sind, häkle ich um das Randstäbchen herum 2 halbe Stäbchen, dann wieder 1, dann wieder 2 und so weiter, und das machen wir einmal rundherum, und dann sehen wir uns wieder. Bis bald. Willkommen zurück, ich bin rundherum gekommen, das Ganze sieht so aus, und merkt euch diese Anzahl, die ihr hier gemacht habt, dann für den zweiten Ärmel, und ich schließe mit einer Kettmasche in den Kopf des ersten halben Stäbchens zur Runde, häkle 3 Luftmaschen und häkle gleich in die erste Masche noch 2 Stäbchen dazu, und dann wieder in jede Masche 3 Stäbchen, so wie wir es am unteren Rand des Kleides gemacht haben. Immer 3 Stäbchen in eine Masche, und wir sehen uns am runden Ende nochmals wieder. Bis gleich.
Willkommen zurück, ich bin rundherum gekommen, schließe wieder in die dritte Luftmasche mit einer Kettmasche zur Runde, starte mit 3 Luftmaschen und häkle auf jedes Stäbchen der Vorrunde ein Stäbchen drauf, und das mache ich diese Runde und dann noch eine weitere. Also bei den Ärmeln insgesamt 3 Reihen Stäbchen. Dann beende ich die Arbeit und ihr müsst dann natürlich den zweiten Ärmel genau gleich machen. Am Ende noch einen Knopf annähen auf der linken Seite, hier rückwärts. Hier am Ausschnitt würde ich gar nichts machen, damit der schön weich und dehnbar bleibt. Ein Knopfloch brauchen wir auch nicht. Dazu könnt ihr diese Lücke hier verwenden. Und wenn ihr das alles gemacht habt, ist unser hübsches Kleidchen fertig. Liebe Häkelfreunde, ich bedanke mich wie immer herzlich fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt viel Freude mit diesem gerüschten Häkelkleid und mein nächstes Video ist schon in Arbeit. Ich würde mich natürlich sehr freuen, wenn ihr meinen Kanal abonnieren würdet. Eure Karin aus dem Ländle.